Feuer in Bordeaux. Ihr habt es ja bestimmt alle mitbekommen. Und schaut mal, wie blau der Himmel hier noch ist. Und schaut mal, wie grau bzw. braun er dort ist. Ich drehe mich mal. Schaut mal. Und man riecht es jetzt auch. Es riecht total verbrannt alles. Wir haben es jetzt aber nochmal abgeklärt. Also heute scheint es bei uns noch alles in Ordnung zu sein. Die ganzen Umgebungen wurden ja schon evakuiert. Ja, ich blende euch mal ein paar Bilder ein. Wir sind gestern nämlich zum Einkaufen gefahren und da haben wir es auch erst gesehen. Also wir sahen, als wir los waren, dass der Himmel sich so bräunlich verfärbt hatte. Ich dachte aber, dass da vielleicht ein Gewitter in der Luft liegt. Und dann, desto näher wir kamen, hatte man aber gesehen, wie sich das unten gebündelt hatte. Und dann war es irgendwie auch klar, das muss ein Feuer sein. Und dann haben wir natürlich direkt uns informiert und dann war klar, es ist noch weiter weg, also Richtung Cap Verde. Heute Morgen hat man aber gesehen, es wurden schon Zehntausende Menschen evakuiert. Es sind ja leider sogar Menschen gestorben, das ist einfach nur grauenvoll. Und jetzt habe ich mich heute informiert, sie sagen, es ist lediglich der Smog, der hier rüberzieht, aber das Feuer wohl nicht. Naja, wir schauen, wie es weitergeht. Seht ihr? Hier sieht man noch, wie es normalerweise aussieht. Und es ist jetzt einfach alles grau und teilweise dunkelbraun. Schauen wir, wie es weitergeht.